Hallo meine Lieben, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Es ist mal wieder soweit und ich freue mich natürlich sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt und heute zeige ich euch meine Rosinenbrötchen. Ich habe ganz, ganz viele Rezepte für Rosinenbrötchen mit Milch, mit Quark, mit Schmand, mit Wasser und dieses hier ist wirklich mein Liebstes. Die Brötchen werden super weich und luftig und natürlich auch sehr lecker, man kann sie aber auch wunderbar einfrieren. Schaut euch gern das Video an, wenn ihr mögt, und ich wünsche euch aber schon mal viel Spaß beim Nachbacken. Und wir starten auch sofort mit der Zutatenliste. Los geht's! Als erstes setze ich einen Vorteig an und dafür nehme ich 125 Gramm Mehl, ein halbes Päckchen Trockenhefe, das sind 3,5 Gramm. Und 130 ml lauwarmes Wasser. Und dann vermenge ich die Zutaten gut miteinander und dabei entsteht so ein kleisterartiger Vorteig. Wenn ich genug Zeit habe, lasse ich diesen Vorteig zugedeckt bis zu zwei Stunden arbeiten bzw. gehen. Wenn ich nicht so viel Zeit habe, dann nur eine Stunde. Die reicht auch völlig aus, aber zwei Stunden sind natürlich besser. Und so sieht das Ganze dann zwei Stunden später aus. Der Vorteig ist sehr luftig, locker und hat auch ganz viele Bläschen gebildet. Genau so muss er sein. Ich hätte ihn aber gleich in einer großen Schüssel ansetzen sollen. Das war jetzt nicht so klug, aber hinterher ist man doch immer schlauer. Also macht es lieber gleich anders und spart euch die unnötige Arbeit und auch zusätzliches schmutziges Geschirr. Ja und dann gebe ich meinen Vorteig in die Schüssel und füge noch die restlichen Zutaten hinzu. Und zwar 50 Gramm Zucker, 7 Gramm Salz, 2 Eigelb und 3,5 Gramm Trockenhefe, also noch ein halbes Päckchen, 140 Milliliter lauwarme Milch, 375 Gramm Mehl. Ich habe ganz normale Standardmehl mit hohem Eiweißgehalt verwendet, also meins hat 12 Gramm Eiweiß pro 100 Gramm Mehl. Jetzt füge ich noch 120 Gramm weiche Butter hinzu und verknete alle Zutaten mit meiner Küchenmaschine zu einem geschmeidigen Teig. Ich lasse die Küchenmaschine erst 5 Minuten auf Stufe 2 laufen, füge dann noch 170 Gramm Rosinen hinzu und lasse sie weitere 4 bis 5 Minuten auf Stufe 2 laufen. Der Teig ist sehr geschmeidig, fühlt sie super an, lässt sich auch gut kneten. Er bleibt auch nicht kleben, das zeige ich euch einmal. Dann knete ich ihn einmal durch, forme ihn zu Kugel und lasse ihn dann zugedeckt nochmal zwei Stunden gehen. Ja, und so sah er dann bei mir zwei Stunden später aus. Er ist super aufgegangen, hat sich mehr als verdoppelt und ist auch sehr luftig. Jetzt gebe ich ihn auf die Arbeitsfläche, ganz ohne Mehl, und teile ihn dann in zehn gleiche Stücke. Wie ihr wisst, mache ich das ja meistens nach Augenmaß. Wenn ihr wollt, dass die Brötchen wirklich alle die gleiche Größe haben, müsst ihr die Teigstücke abwiegen. Dann forme ich alle Teigstücke zu Kugeln und lasse sie dann auf einem Backblech zugedeckt eine Stunde gehen. Alle, die keine Zeit haben, können die Teigkugeln so ungefähr 20 Minuten bis eine halbe Stunde ruhen lassen. Das Backblech bzw. die Backbleche habe ich mit Backpapier ausgelegt. Eigentlich passen alle Brötchen auf ein Backblech, aber ich wollte, dass es im Video etwas schöner aussieht, dass die sich nicht berühren und an diesen Stellen vielleicht sogar zusammenbacken. In der Zwischenzeit 50 ml Milch für die Glasur aufkochen, vom Herd nehmen, 25 g Zucker hinzufügen und so lange rühren, bis sich der Zucker vollständig aufgelöst hat und die Mischung dann auskühlen lassen. Meine Teigkugeln sind noch mal ordentlich aufgegangen und können so langsam in den Backofen. Den heize ich auch schon mal vor und bestreiche die Teigkugeln mit der Glasur. Und dann werden sie 20 bis 25 Minuten entweder bei 180 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 160 Grad Umluft gebacken. Die Backzeit hängt natürlich von dem Backofen ab. Meine waren insgesamt 25 Minuten im Ofen und ich habe sie mit Umluft gebacken. Und so schön sehen sie dann aus, wenn sie fertig gebacken sind. Solange sie noch heiß sind, werden sie nochmal mit der Glasur überzogen, dass sie auch schön glänzen. Mir schmecken sie am besten lauwarm, aber kalt schmecken sie natürlich auch. Ich werde euch gleich nochmal zeigen, wie wunderbar weich sie geworden sind. Wirklich watteweich und wie sie innen aussehen. Und sie sind auch super lecker. Man kann sie wunderbar einfrieren. Also, meiner Meinung nach, ist das Rezept auf jeden Fall nachbackenswert und einfach nur gut. Ja und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die Likes, vielen Dank für die Kommentare. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und sag auch schon mal tschüss. Bis dann.